Bonjour et bienvenue dans la Glu Glu Box. Ich bin Axel Taris und ich freue mich, Ihnen zu präsentieren diesen Monat die Wein aus Catalonia. Der ist ganz Südfrankreich. Ja, die Catalogne ist nicht nur Spanische, das ist nicht nur Barcelona. Die Catalonia ist auch in Südfrankreich. Was wir werden probieren, kommt aus ein Tick neben Perpignan, so die letzte Stadt vor Spanien. Was probieren wir diesen Monat? Wir probieren Wein, wir haben viel Charakter, wir sind tief, dunkel in Farbe und ich bin sehr glücklich zu präsentieren diesen Monat die Wein von Corinne und Damien de Neufbourg, dem 100% Marcelin. Wenn ich habe gesucht die Wein für diesen Monat, ich habe mir gesagt, ich werde nicht nur langweilig sein. Ich werde nicht servieren nur Grenache, Syrah, Carignan, die Rebe, was wir erwarten aus ganz Südfrankreich. Nein, ich habe gemischt trotzdem ein bisschen anders. Sie kennen die Glu Glu Box langsam. Sie wissen, dass wir können ein bisschen mehr Punk sein. Und deswegen, wir probieren diesen Monat ein Rebe, die Marcelin. Was ist der Marcelin? Der Marcelin, das ist eine Kreuzung zwischen dem rote Grenache, die Rebe rote Grenache, und dem Cabernet Sauvignon. Was haben wir in dem Glas? In dem Glas, wir haben ein Wein, ein Rotwein, der ist extrem dunkel, fast schwarz in Farbe. Wenn das rollt auf dem Glas, das macht ganz dicke Weintränen auf dem Glas. So der Wein ist sehr weich, sehr rund. Das ist ganz normal. Wir sind in dem Süd. Der Wein hat 14% Alkohol, so das ist nicht etwas sehr Leichtes, aber trotzdem Überraschung im Mund. Der Wein bleibt ganz frisch. Er ist wirklich auf die rote Früchte, auf die Griotte. Aber was ich liebe in diese 100% Marcelin, das ist diese Seite von ein bisschen Gewürze, ein bisschen pfefferlich im Ende des Gaume und etwas ein bisschen Tabak auch ein bisschen im Geschmack, was wir haben am ganz Ende. Das liebe ich. Das ist ein Wein, der ist total anders. Ein Wein, der wird absolut perfekt. Wir wird perfekt passen zu Beispiel Tomatenspeisen. Dieser Wein wird auch absolut perfekt für gegrillte Fleisch, zu Manchego, diese Käse aus Spanien. Das ist einfach ein Wein, der passt zu alles. Das ist ein Wein von Pläsier, aber trotzdem etwas anders. Das ist exakt, was wir möchten machen mit die Glu Glu Box. Wein, wir bleiben für jeden Tag, aber trotzdem ein bisschen anders. Viel Spaß mit dieser 100% Marcelin. Ich freue mich sehr auf Ihre Feedback. Wir sind jetzt über 200 in die Box. Ich freue mich riesig. Merci à tous. Vielen Dank et à bientôt. Tschüss. Was macht Papa als Beruf? Der kauft Wein.